Hey, was ist denn mit dir los? Möchtst du auch ein Frühstück? Ja, entschuldige, dass ich aa do wohn. Ja, aber heit, Vatertag, da bist doch du normal schon in der Garage draußen und siehst das alte Leiterwagel füre, damit du für die und deine Saufkumpanen das Bier transportieren kannst. Na, das ist vorbei. Das ist einfach nix mehr für mich. Ach, geh weiter. Du wirst ja nicht am Ende noch vernünftig werden. Na, na, das ist einfach nix fürs Kreuz. Die Buckler, die Hinterherzieherei alleweil. Tja, im Alter wird man gescheiter, gell? Ja, genau. Da schau her, das ist doch viel gescheiter, oder? Zum Bier rausholen brauchst du dich nimmer bucken. Das Waggerl kann ich ganz gemütlich vor mir herschieben und abstützen kann ich mich auch. Das ist doch viel besser, oder? Hab ich grad gesagt, dass du gescheiter wirst? Und das Beste ist, wenn man inkognito sein möcht, dann macht man einfach das Verdeck zu. Ha, super, oder? Ja. Du bist einfach genial. Und einen Flaschenhalter hab ich auch noch. Da schau her. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.